wie Sie Reports erstellen und diese auch teilen. Wir sind ja schon auf die Auswertung drauf eingegangen, dass wir hier sehr viele Insights gewinnen können und auch sehr viele Möglichkeiten haben, das Ganze differenzierter darzustellen, also im Gesamtergebnis oder auch in Teilergebnissen. Jetzt hatten wir das Beispiel, ich kann es Ihnen gerne nochmal zeigen, dass wir einen Vergleich aufgebaut haben, zum Beispiel ein Gesamtergebnis, haben hier nochmal das Sales-Team platziert und hier das Marketing. Kurzer Hintergrund, das ist eine Mitarbeiterbefragung gewesen, Abteilungen wurden abgefragt, wir vergleichen die Abteilung. So, und ich habe das mir jetzt hier aufgebaut in einer vergleichenden Darstellung, Gesamtergebnis, Sales und Marketing. Das finde ich gut und ich möchte auch noch weitere Vergleiche anlegen. Und da ich nicht jedes Mal das gleiche neu anlegen möchte, kann ich das in Reports abspeichern. Das heißt, alles, was ich hier oben eintrage, es kann nur das Gesamtergebnis sein, es kann auch nur ein einmalig gefiltertes Ergebnis sein oder so eine vergleichende Darstellung. Die kann ich hier rechts als Report abspeichern. Und in diesem Beispiel sagen wir jetzt mal Gesamt versus Sales versus Marketing. So, das ist unser Vergleich, unsere vergleichende Darstellung, die wir uns jetzt mal aufgebaut haben und sagen, super, das möchte ich mir gerne öfters betrachten. Das können Sie auch schon anlegen, bevor überhaupt Ergebnisse da sind. Das heißt, Sie starten, Link geht raus, alle nehmen langsam teil. Dann können Sie das schon mal vorbereiten, anlegen und auch immer wieder betrachten. So, das Ganze wird uns hier angezeigt als Report. Das ist unser Report-Name. Das sind unsere Report-Einstellungen. Und wenn ich hier auf Reports klicke, dann sehen wir schon, wir haben hier Gesamt versus Gesamt Report mal angelegt und ein Gesamt versus Sales Marketing. Das ist das, was wir eben gesehen haben oder was wir jetzt hier angelegt haben. Das ist wie gesagt der Vorteil, ich kann es deaktivieren. Ich bin wieder in meinem Gesamtergebnis und wenn ich zu einem späteren Zeitpunkt wiederkomme, klicke ich den Report einfach wieder an und mir wird das Ganze wieder angezeigt. Natürlich kann ich das auch verändern. Also das ist jetzt nicht in Stein gemeißelt. Alles, was wir hier sehen, ist genau, das ist sozusagen ein Setup, was wir uns abspeichern und das ist das Setup. Und ich kann jetzt auch zwischendurch einfach sagen, okay, das Marketing, das will ich mit Sales zusammenlegen. Dann kann ich auf Anwenden klicken, hier oben ist so ein Sternchen, das ist ungespeichert und jetzt ist es wieder gespeichert. Das heißt, wir haben diesen Report inhaltlich mit diesen Bereichen angepasst. Das ist sehr gut und ich habe jetzt einen Report versus Sales und Marketing. Das kann ich an die Geschäftsleitung, an einen Stakeholder oder ähnliches präsentieren und sagen, das sind die Ergebnisse. Wenn wir jetzt noch ein bisschen mehr brauchen, dass wir zum Beispiel sagen, wir wollen dem Unitleiter aus dem Sales-Team beispielsweise sein Ergebnis, seine Abteilung zeigen, dann könnten wir auch hier aus dem Gesamtergebnis zum Beispiel Sales jetzt mal aktivieren. Das heißt, es sind alle Antworten aus dem Sales-Bereich und auch das können wir als Report in einzeln abspeichern. Es muss nicht immer ein Vergleich sein, es kann auch nur eine Filterung sein. Und wir haben jetzt den Sales nochmal abgelegt und wenn ich das jetzt nochmal deaktiviere, könnte ich auch das Gesamtergebnis nochmal nehmen, weil das ist für mich auch interessant. Denn was jetzt gleich passiert ist, wir haben hier oben auf Reports, wenn wir da klicken, haben wir jetzt 4 Reports angelegt. So haben wir das Gesamtergebnis, Gesamt versus Gesamt, das ist eine Testvariante, das können wir auch rausnehmen, das brauchen wir an der Stelle nicht. Gesamt versus Sales, Marketing und Sales, die haben wir angelegt und jetzt kommt hier hinten die Möglichkeit, dass wir das teilen können. Das heißt, ich habe nur aus dem Sales-Bereich einen Report angelegt und der Unitleiter aus dem Sales-Bereich soll seine Ergebnisse einsehen dürfen. Und dann klicke ich auf Report teilen und bekomme dann hier nochmal die Option, meinen Report ein bisschen zu bearbeiten, den Namen. Hier ist der Link, den kopieren Sie einfach und übergeben das an die Person. Die Person, die das öffnet oder einsehen möchte, braucht auch keine Lizenz bei Easy Feedback. Das ist auch so möglich. Sie können das Ganze noch mit einem Passwort versehen, um ein bisschen Schutz drauf zu geben und dann auch entscheiden, ob der Empfänger des Links weiter in dem Ergebnis filtern darf. Also darf der weiter runter gucken, darf der vielleicht auf Personen einzeln gucken oder nicht. Das kann man hiermit erlauben oder nicht erlauben. Und wir haben noch die Anonymitätsfunktion, die ist jetzt grundsätzlich bei dieser Mitarbeiterbefragung eingestellt. Die liegt bei einer Mindestzahl von 3. Das heißt, Ergebnisse werden erst angezeigt, wenn mindestens 3 Personen teilgenommen haben. Wenn wir das jetzt mal auf 6 erhöhen als Beispiel, dann würden wir, wo ist er? Sales, den müssen wir einmal aktivieren hier. Genau, dann würden wir jetzt keine Ergebnisse mehr sehen.
weil die Anonymitätsgrenze, die wir gesetzt haben, liegt bei 6. Es haben nur 3 oder 4 teilgenommen und somit wird es ausgeblendet. Das kann ich natürlich setzen und alles darüber wird dann angezeigt und somit kann ich auch den Schutz meiner Mitarbeiter wieder sicherstellen. So, wir gehen nochmal hier in den Sales-Bereich rein, auf Teilen, setzen das Limit wieder auf 3 zurück, somit sehen wir das Ganze wieder. Ich kopiere mir mal den Link, speichere das ab. Jetzt öffnen wir einen zweiten Browser, um das zu zeigen. Und wenn ich jetzt hier den Link einfüge und bestätige, dann erhalten wir diesen Report als extra Ansicht. Das heißt, der Empfänger kann hier gerne reinschauen, der sieht die Statistik, der sieht, wir haben 4 Teilnehmer hier an der Stelle, der sieht auch die Einzelergebnisse, wobei die anonymisiert sind, weil wir die Anonymitätsfunktion aktiv haben und kann jetzt hier sich das Ergebnis für seine eigene Abteilung anschauen und wie Sie sehen, die Option der Filterung und auch hier, das ist deaktiviert, weil wir das nicht anbieten wollen, hat aber die Möglichkeit, sich die Ergebnisse runterzuladen. Also dahingehend können Sie die Ergebnisse für sich selber einmal präparieren, aufbereiten und immer wieder abrufen oder aber auch über das Report teilen, einfach andere Personen daran beteiligen, dass die auch eigenständig da reinschauen können. Das ist sehr angenehm, nimmt ihnen ein bisschen Arbeit ab und sie sind sind transparenter im Unternehmen und können das alles auch digital machen, ohne das Ganze per E-Mail oder auch noch ausdrucken zu müssen. In dem Sinne wünsche ich Ihnen viel Erfolg beim Besprechen der Ergebnisse und den Maßnahmen, die Sie daraus treffen.